Servus zusammen, willkommen zum Tech Talk. Ich bin natürlich wie immer der Nick. Heute geht es um das Thema Akkuhalterung und wie ihr sie wieder festbekommt, wenn sie klappert. Was ist überhaupt locker, wenn der Akku klappert? Man möchte meinen, es liegt nur an den Imbusschrauben, mit denen der Akku am Rahmen fest ist. Dem ist aber nicht so. Der Akku besteht nämlich aus verschiedenen Teilen, beziehungsweise der Akkuhalter. Wir haben hier einmal die Akkuhalterung an sich und dann haben wir hier nochmal die Schiene, die hier drinnen liegt. Und im Prinzip wird diese Schiene am Rahmen festgemacht und die Schiene mit den kleinen Schrauben an der Halterung. Wie sieht es am Rahmen aus? Wenn ihr hier mal herschaut, wir haben hier die Akkuhalterung und hier drin ist die Schiene, die hier mit den Schrauben festgemacht ist. Also wenn der Akku klappert, wenn ihr Kopfsteinpflaster fahrt, dann sind es entweder diese beiden Schrauben, die festgemacht werden müssen, oder diese beiden. So, wir fangen jetzt mal an, die Schiene wieder richtig an der Akkuhalterung zu befestigen. Das heißt, wir müssen die kleinen Schrauben festmachen. Hierfür braucht ihr hier so eine Nuss, 5,5, und dann dreht ihr sie einfach fest. So. Wenn ihr merkt, es fängt einfach immer wieder an zu klappern und ihr kriegt die Schrauben nicht fest, dann könnt ihr auch Loctite nehmen. Loctite ist quasi wie ein Kleber für Schrauben. Den schmiert ihr hier zwischen Mutter und Schraube und macht dann die Schraube fest. Und dann klebt die Mutter so fest an der Schraube, dass es sich eigentlich nicht mehr lösen kann. So. Wir haben die Schrauben jetzt befestigt. Na. So. Und die Schiene hält wieder fest an der Halterung. Jetzt klappert es aber immer noch ein bisschen. Was können wir da machen? Einmal hinterm Fahrrad vorbeischleichen und diese Schrauben hier festmachen. So. Wenn die locker sind, klappert es nämlich auch, weil die befestigen die Schiene im Endeffekt am Rahmen. So, und ihr seht, der Akkuhalter hält bombenfest am Fahrrad und es kann nichts mehr schief gehen. Jetzt könnt ihr wieder getrost über Kopfsteinpflaster fahren und es hört sich nicht mehr so an, als würde das Sushi auseinanderfallen. Der Akkuhalter ist fest und alles läuft wieder. Bis dahin gute Fahrt.